werden ehemalige Mitglieder
schon alles. Lange Zeit gab es ein nach ihm benanntes Franz Stübelheim. Dankenswerterweise hat dieses die Burschenschaft Hysteria übernommen. Dankeschön an die Burschenschaft Hysteria. Bekanntestes Mitglied aktuell ist Alexander Höferl. Alexander Höferl war einst Pressesprecher von Martin Graf, ehemaliger FPÖ-Nationalratsabgeordneter, sagen wir mal mit zweifelhaften Mitarbeitern. Seit Dezember 2017 ist er Teil des, Alexander Höferl ist seit 2017 Teil des Kabinetts von Innenminister Kickel. Auch bekannt als Ponyhof Kickel. Im Ministerium von Kickel verdingt er sich als Kommunikationschef. Zuvor war Höferl Chefredakteur von Unzensuriert.at. Diese Ämter hat er zurückgelegt. Sein Bruder Volker ist Pressesprecher von Verkehrsminister Norbert Hofer. Volker betont, kein Burschenschafter zu sein. Das lassen wir mal hier nicht unerwähnt. Höferls Vater Walter ist laut Profil beim oberösterreichischen rechtsextremen Wochenblick aktiv, einer weiteren rechtsalternativen Zeitschrift, die Höferl auf Facebook unterstützt. Noch ein paar Worte zu Unzensuriert.at. Unzensuriert.at ist sozusagen laut Ihnen die Alternative zur Lügenpresse. Unzensuriert.at ist aber sozusagen gefüllt von Propaganda, und zwar von rechtsextremer Propaganda. Seit 2017 wollen sie auch mit unzensuriert.de in Deutschland Fuß fassen. Laut dem Bericht des Bundesamtes für Verfassungsschutz und Terrorismusbekämpfung, das witzigerweise im Innenministerium angesiedelt ist, attestierte Unzensuriert.at, Zitat, veröffentlichten Inhalte sind zum Teil äußerst fremdenfeindlich und weisen antisemitische Tendenzen auf. Es werden auch verschwörungstheoretische Ansätze und eine pro-russische Ideologie vertreten. Oh Putin, setzt eure Aluhüte auf. Laut Eigenangaben hat Unzensuriert ca. 3,6 Millionen Zugriffe. Die Frage ist halt voll, wie viel aus russischen Trollfabriken kommen. Diese Frage wird sich nie ganz klären lassen. 2013 wurde das Portal auch mit dem Negativpreis des Migra Awards ausgezeichnet. Ein weiteres wichtiges Mitglied der GOTIA ist der FPÖ-Bundesrat Bernhard Rösch. Seit 2006 ist Bernhard Rösch Landesobmann der Freiheitlichen Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen in Wien. Also zum Rösch kann man nur sagen, anstatt dass er sich für die Rechte von Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmern einsetzt, fordert er ein Kopftuchverbot in der Arbeiterkammer.
Vereinen und Organisationen. Das Haus gehört der österreichischen Landsmannschaft. Außerdem befindet sich hier auch die Burschenschaft Moldawia, die auch im WPR organisiert ist. Und auch Bezüge zum Orden gibt es, weil nämlich bis 2012 das WKR-Wahlkomitee hier angesiedelt war. Personell gibt es aber noch immer Kontinuitäten, nämlich den österreichischen Penela-Ring, der auch hier beheimatet ist in Form von Udo Buchenbichler, der nicht nur Vorsitzender im österreichischen Penela-Ring ist, sondern auch nach wie vor im Ballausschuss des Akademikerballs. Besonders hervorsticht hier an diesem Ort aber auch, dass hier auch zwei Mädelschaften beheimatet sind. Sozusagen das Gender Mainstreaming im Deutschnationalismus gibt es nicht nur deutschnationale Burschenschaften, sondern auch deutschnationale Mädelschaften. Und von denen gibt es in Österreich gleich 7 und 2 davon sind hier beheimatet, nämlich die Mädelschaft Freier und die Mädelschaft Nike. Und von Mädelschaften habt ihr vielleicht auch deswegen was gehört, weil Mädelschafterinnen nämlich auch im österreichischen Parlament für die FPÖ sitzen. Aktuell ihr bekanntestes Mitglied wohl Anneliese Kitzmüller. Anneliese Kitzmüller ist hohe Dame bei gleich 2 Mädelschaften, nämlich der Idirna zu Linz und der penalen Mädelschaft Sigrid zu Wien. Und Anneliese Kitzmüller ist natürlich auch keine Unbekannte. Als Familiensprecherin der FPÖ ist sie immer wieder zu zutiefst homophobischen Aussagen aufgefallen, hat von einem schwarzen Tag für Österreich gesprochen, als die gleichgeschlechtliche Ehe durchgegangen ist und auch das Adoptionsrecht für gleichgeschlechtliche Paare. Den Obmann des Vereins Erinnern Geiltal hat sie als Linksfaschisten bezeichnet. Und die Liste ließe sich natürlich noch um einige Äußerungen weiter fortführen. Ich möchte aber noch weitere Aspekte von Anneliese Kitzmüller betonen, nämlich, dass sie aktuell nicht nur 3. Nationalratspräsidentin ist, sondern dass sie auch als einzige Frau für die FPÖ das Regierungsprogramm mit ausverhandelt hat. Und auch hier zeigt sich ihre familienpolitischen Positionen im Regierungsprogramm, beispielsweise in dem Passus, wo festgeschrieben steht, dass Familie nur die Gemeinschaft von Mann und Frau mit gemeinsamen Kindern sein sollte. Noch ein spannender Side-Effekt: Anneliese Kitzmüller hat auch eine Doppelgängerin. Und diese Doppelgängerin ist aufgetaucht auf einem Foto mit keinem anderen als dem kürzlich aus der Haft entlassenen größten Neonazi-Führer Österreichs, Gottfried Küssel. Soweit, so gut zu Anneliese Kitzmüller. Ich denke, ihre familienpolitischen Positionen sagen so einiges. Ihre rechtsextremen Kontakte so einiges anderes, aber passend zu ihren familienpolitischen Vorstellungen würde ich sagen, dass wir den Leuten, die heute hier aus dem Fenster schauen, einfach mal sagen: Eure Kinder werden so wie wir, eure Kinder werden alle queer, eure Kinder werden so wie wir, eure Kinder werden alle queer.
west side. The party's here on the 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 west side. Oh, it's party time. Throw your hands up. Bitch, wanna say my name, so I won't jump, I won't look my way. Bitch, slip up on the street, run up the street. Sie haben Pflichtmensur, wir haben Spaß. Ja, so schaut's aus. Wir können mal festhalten, wir befinden uns gerade vor der Bude der pflichtschlagenden Burschenschaft Silesia. Die Silesia hat erstaunlicherweise ihren Internetauftritt modernisiert, nachdem Martin Sellery, Vorsitzende der identitären, unter Anführungszeichen muss man mittlerweile sagen, Bewegung. Das hat natürlich alles mit gar nichts etwas zu tun. Zu Silesia kann ich euch einiges an gutes Gossip bieten. Weil die Silesia findet es geil, einen Puff zu mieten und dort ihren Burschenabend zu veranstalten. Richtig geil ist auch das Foto, wo dieser Puffabend beworben wird. Und zwar sieht man einen Burschi kaum mit Bartwuchs, flankiert von zwei Frauen, dahinter ein böser, schauender Bodyguard, der auch aufpasst, dass nichts Unsittliches passiert. Ja, an diesem einen Abend im Puff war das so, dass der parlamentarische Mitarbeiter von Martin Graf, nämlich Hubert Keil, keine Ahnung, ob ich es richtig ausspreche, scheint ein recht ausländischer Name zu sein. Jedenfalls war dieser Keil bei der Burschenschaft Silesia und er wurde beim Versuch, seiner Frau zu Hilfe zu kommen, von den anwesenden Puff-Bodyguards ziemlich schwer verletzt. Seine Frau Elisabeth ist ihm dann zu Hilfe gekommen und hat eine ganz besondere Person angerufen, und zwar Gottfried Küssel. Küssel ist dann tatsächlich auch aufgetaucht, hat aber auf eine Auseinandersetzung mit den Bodyguards verzichtet. Wahrscheinlich in seiner Meinung waren sie nicht satisfaktionsfähig. In Wahrheit hat er sich wahrscheinlich angeschissen. Zur Silesia kann man zwei Personen, die man vorher schon projiziert gesehen hat, erwähnen. Und zwar den Konrad Belakovic. Der Konrad Belakovic war zuerst der Pressesprecher von Norbert Hofer und Bezirksrat und sonst einiges. Der Ehemann von Nationalratsabgeordneten Dagmar Belakovic und neben manchen anderen also Burschenschafter und auch Referent von Kitzmüller. Also liebe Leute, was ihr euch definitiv merken könnt, ist, ein Burschi kommt selten allein. Dort, wo Burschenschaften in Machtpositionen sitzen, zahlen sie andere Burschenschaften mit. Auch zu erwähnen ist der Nationalratsabgeordnete Belakovic. Belakovic ist im Verein zum Gedenken an Walter Jenewein. Man kann, die Österreicher heißen alle gleich, deswegen verwechselt man sie recht leicht. Jedenfalls, dieser Jenewein ist tätig in der Gedenkverein für Walter Nowotny. Walter Nowotny war ein Wehrmachtssoldat, Wehrmachtskrieger, ein Ehrengrab, das ihm zwar aberkannt wurde von der Stadt Wien, aber trotzdem befindet sich dieses Ehrengrab noch immer beim Zentralfriedhof 2. Tor. Und dort treffen sich regelmäßig Nazis, um diesen
eingestuft. Was sagt er dazu? Er hat dort nur ganz normale Männer kennengelernt. Menschen, wahrscheinlich Männer, man weiß es nicht. Ich gebe jetzt das Mikrofon weiter an die Judith, die wird euch nämlich etwas erzählen über die Bruna Sudecia, die sich ein bisschen weiter unten befindet. Genau, in der Strozzigasse gibt es noch eine weitere Burschenschaft, nämlich die Burschenschaft Bruna Sudecia. Und die Bruna Sudecia wäre fast schon Geschichte gewesen, dank und Anerkennung der US Air Force, die nämlich ihr Haus 1944 zerbombt hat. Leider wurde das Haus auch in den 50er Jahren wieder aufgebaut. Das ist wahrscheinlich auch mit der Grund, warum es heute so schier ist. Und seitdem treibt die Bruna Sudecia dort wieder ihr Unwesen. Historisch spannend an der Burschenschaft ist, dass sie bereits 3 Jahre nach der Gründung 1882 einen ARIA-Paragraph eingeführt haben. Also der ARIA-Paragraph war keine Erfindung der Nazis in Österreich, sondern vielmehr der deutschnationalen Burschenschaften. Schon in den 1980er Jahren haben sie auch alte jüdische Herren aus ihren Reihen entfernt und einfach schlichtweg rausgeworfen. Auch sonst fällt die Bruna Sudecia immer wieder durch ihre rechtsextremen Kontakte auf. Mal marschiert sie mit Pegida in Dresden mit, mal organisiert sie die Sonnenwendfeier mit. Also einiges an Stoff, aber auch ein Promi-Mitglied wollen wir euch nicht verheimlichen, und zwar Herwig Götzschober. Und zwar ist dieser Typ nicht nur Presse- und Social-Media-Referent im Kabinett von, wie heißt er nochmal? Nein, nicht der Kickel, der Hofer, genau. Er hat seinen Everyday-Namen, den kann man schon mal vergessen, genau. Also dort sitzt er jetzt auch und treibt sein Unwesen sozusagen im Kabinett vom Hofer mit. Und Herwig Götzschober ist auch deswegen so, Ruhm gekommen, weil nämlich die Bruna Sudecia auch Teil eines Liederbuchskandals war und er als Vorsitzender dieser Burschenschaft eben im Fokus der Medien und der Öffentlichkeit stand. Auch in der Bruna Sudecia wurde ein antisemitisches Liederbuch gefunden, es haben Hausdurchsuchungen stattgefunden, er selber wurde für 3 Wochen beurlaubt, aber wie das in Österreich so oft ist, Konsequenzen gab es mal wieder keine. Genau, das verdient schon ein ordentliches Buch. Das Einzige, was tatsächlich passiert ist, dass der Gutachter, der diese Liederbücher auswerten hätte sollen, nicht anerkannt wurde mit sehr fragwürdigen Argumentationen, weil Burschenschafter-Experten, wie es vielleicht schon der Name sagt, sich tatsächlich mit Burschenschaften auseinandersetzen und dementsprechend auch mit Rechtsextremismus. Und weil er das schon getan hat, ist er natürlich voreingenommen. So mal wieder die österreichische Argumentation. Ich will euch nicht länger aufhalten, trotzdem finde ich es noch spannend zu erwähnen, dass Herwig Götzschober definitiv verabsäumt hat, in seiner Kindheit und Jugend zu rebellieren. Mama und Schwester sind auch bei der FPÖ und bei der Freier und der Papa ist auch in einer Burschenschaft organisiert und war beispielsweise Vorsitzender des österreichischen Ganz zum Kriminalrings. Schluss noch eine Sache. Die Burschis, die nehmen sich immer das Wort Freiheit für sich. Sie reklamieren, dass das Wort Freiheit ihnen gehört. Dem setzen wir entgegen. Für die Freiheit, für das Leben, Burschis von der Straße fegen. Für die Freiheit, für das Leben, Burschis von der Straße fegen. Für die Freiheit, für das Leben.
Hausdurchsuchung bei der Teutonia, und zwar im Jahre 1993. Und da hat man dann gefunden, worauf halt Burschis und andere Nazis stehen. Irgendwelche Faschokrüge und sonstige Nazi-Devotionalien. Eins der bekanntesten Mitglieder ist der ehemalige WAPO-Kader Franz Radl. Franz Radl war angeklagt im Briefbombenprozess. Ich weiß nicht, ob euch das noch etwas sagt, aber Briefbomben wurden verschickt in Österreich und man hat eine Verbindung gesehen zur Teutonia und zu WAPO. Radl war auch Sprecher des Wiener Kooperationsrings, des WKR, und er war wissenschaftlicher Mitarbeiter des Holocaust-Leugners Gerd Honzig. Darüber hinaus, womit ist die Teutonia in der Vergangenheit noch aufgefallen? Ihr kennt sicher die Sticker von der Rosa Antifa Wien, Space Invader Against Racism, Sexism, Transphobia und so weiter. Diese haben sie plagiiert, wie es die Faschos eigentlich immer gerne tun. Sie flattern sehr, sehr gerne von den Linken und haben diese Sprüche mit sexistischen und rassistischen Aufklebern produziert. Darüber hinaus ein prominentes Mitglied von der Teutonia möchte ich euch nicht verheimlichen, und zwar ist das der Nationalratsabgeordnete Reinhard Bösch. Also ihr merkt schon, wir reden von Burschenschaften, aber kommen immer wieder zur FPÖ. Der Bösch fällt ja sonst nicht sehr oft aus, muss man sagen. Wo er aufgefallen ist, war, als das Deserteursdenkmal in Wien präsentiert wurde. Und zwar hat er gesagt, Zitat, es könnte vorgekommen sein, dass individuell es Fälle gab, dass jemand desertierte und dafür wirklich gute Gründe hatte. Aber der Gros der Deserteure sind doch immer Vaterlandsverräter für Robert Bösch. Nein, wie? Reinhard Bösch, egal. In einem Interview mit der Neuen Vorarlberger Tageszeitung vom 2. September brachte Reinhard Bösch im Hinblick auf die aktuelle Fluchtbewegung, also 2015, einen Vorschlag auf, wonach Flüchtlinge in nordafrikanischen Mittelmeer-Anrainerstaaten aufgefangen werden sollten, ehe diese die Überfahrt über das Mittelmeer antreten. Auf die Tatsache, dass Libyen instabil ist, sagte er, Zitat, und wenn es nicht funktioniert, dann ist das auch nach meiner Auffassung mit verschiedenen militärischen und polizeilich einfach durchzuführenden Sachen zu bereinigen. Also man könnte sagen, der Bösch hat ein bisschen zu viel Risiko gespielt. Also an der Burschenschaft Teutonia merkt man sehr, sehr schön, was wir auch immer wieder an Burschenschaften kritisieren. Einerseits die Scharnierfunktion zum Neonazismus auf der Straße, auf der anderen Seite die Verbindung zu Nationalratsabgeordneten in der FPÖ. Zu der FPÖ werden wir jetzt als nächste Station kommen und dort unsere Abschlusskundgebung halten. Zur Teutonia lasst sich auf jeden Fall sagen, Burschis, verpisst euch, keiner vermisst euch, Burschis, verpisst euch, keiner vermisst euch, Burschis, verpisst euch, keiner vermisst euch. Eine gute Nachricht wurde mir ins Ohr geflüstert, die 2 Personen, die warum auch immer festgehalten wurden, sind wieder frei. Solidarität ist eine Waffe!
Parteiakademieleiter, als Herausgeber von Zeitschriften und Publikationen. Aber umgekehrt, was bringt die FPÖ den Burschis? Auch diese Frage ist ziemlich einfach zu beantworten. Lukrative Posten, das Zuschanzen von Forderungen, aber natürlich auch die Bewahrung vor Überwachung und Bestrafung. Wir erinnern uns noch an das Jahr 2000, als die FPÖ das erste Mal in der Regierung war und die Burschis plötzlich aus dem Verfassungsschutzbericht gestrichen wurden und nicht mehr in der Rechtsextremismusabteilung aufgetaucht sind. Weiters ist die FPÖ natürlich auch ein Schutzschild gegen öffentliche Kritik und vertritt die Anliegen der Burschis auch in den politischen Gremien. Informiert euch, organisiert euch, leistet Widerstand. Alerta! Alerta! Antifascista! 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 Danke, dass ihr da wart. Kickl muss weg. Wir sehen uns. Donnerstag.